Wo müssen wir eigentlich hin, Simon? Erzähl mal! Du bist so ein Hurensohn! Das ist noch ein zweites Schild, Digga, komm! Lass weitermachen! Das ist noch ein zweites Schild, Digga! Ja, aber ich hab nur zwei Schilder! Ja, aber zweiter kannst du jetzt auch hinnehmen! Das ist so eine Piss, ne, gell? Unglaublich! Entschuldige! Ich seh' nichts! Aua, jetzt! Simon! Du bist angeschossen von jemandem, von Metallic! Pass auf, hör auf, sonst holt er dich! Komm wieder, du! Stop! In the name of love! Was geschieht dir recht? Verdammt, Alter! Bist du schlecht, warum bist du nicht Schild her? Als Blackbeard! ... through! Du graciell dunno! Sie hat das Spiel verlassen! Ähhhhhhhh, hey, kann einnehmen! Nö doch nicht! Nö doch nicht! Es ist ganz gefreut! Die werden mich gleich von unten holen, oder so! Aahh das ist geil! Okay.